السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता 2 जुमों से पहले vor 2 Freitagen habe ich im Lichte der Ansprachen von Hazrat Muslim Maud einige Khutbat gehalten über die Verbesserung des eigenen Verhaltensweise. Die Dinge, die uns unsere täglichen uns Schwierigkeiten bereiten bei dem Verrichten der guten Taten, diese müssen beseitigt werden, und über dieses Thema werde ich noch etwas sagen. Wir dürfen niemals vergessen, dass die Mission des rechten Messias und der Zweck seiner Ankunft war nicht nur die Lehre zu verbessern. Er hat ganz eindeutig gesagt, die Verbindung zwischen Mensch und Gott herstellen, die Taten zu verbessern, ist auch wichtig, und dazu ist er gekommen. Dazu gehört, dass man die Rechte voneinander erfüllt. Und diese Dinge haben was mit dem Handeln etwas zu tun. Wenn man Gutes tut, dann erfüllt man die Rechte Gottes, aber auch die Rechte der Mitmenschen. Der verheißene Messias al-Islam hat an einer Stelle gesagt, ihr dürft nicht vergessen, ich habe das schon mal gesagt, durch Worte und Lippenbekenntnisse kann man nichts erreichen, solange man nicht tut und handelt. An einer Stelle sagte der verheißene Messias, verstärkt euren Glauben, und die Tat ist der Schmuck des Glaubens. Wenn man in seinem Handeln schwach ist, dann hat man auch keinen Glauben. Also wenn wir diesen Zweck erfüllen wollen, zu dem der verheißene Messias gekommen ist, dann muss jeder die Hindernisse beseitigen, die ihn
auf dem Weg der Selbstverbesserung vorhanden sind, weil die Verbesserung unserer Handlung würde andere auf uns aufmerksam machen und wir werden dann so Helfer der Mission des letzten Messias werden. Und was müssen wir tun, um dies zu erreichen? Und eine wichtige Waffe für uns ist auch unsere Selbstverbesserung. Diese wird uns die Kraft verleihen, dass wir andere aufmerksam machen. Und wenn wir obsiegen möchten, dann der Zweck ist ja nicht irgendwie weltliche Ziele zu erreichen, sondern dass die Welt dem heiligen Propheten und Gott zu Füßen ist. Wenn unsere Taten sich nicht unterscheiden von den anderen, nicht besser sind als die Taten der anderen, dann wird es wenn es nur Worte sein. Also unsere Taten müssen stark sein. Und neben dieser Stärke ist auch Standhaftigkeit notwendig. Statt sich von anderen beeindrucken zu lassen, ist es wichtig, dass wir andere beeindrucken. Heute in der Welt neigen die Menschen zur Weltlichkeit, zum Materialismus. Müssen wir mehr als zuvor auf unsere Taten achten. Und dabei ist es auch notwendig, dass wir uns von der Beeindruckung durch die Welt befreien und auch andere davon befreien, damit wir die Rechte Allahs erfüllen und auch auch der Großteil der Weltbevölkerung. Also es gibt viele Hindernisse auf diesem Wege. Dazu müssen wir in uns eine Kraft entwickeln, die diese Hindernisse beseitigen kann. Müssen wir Regeln aufstellen, die jeder befolgen muss, einhalten muss. Wir müssen unser Selbst opfern und eine Atmosphäre schaffen. Wenn wir dies nicht erreichen, können wir keinen Erfolg haben. Wie ich in einer der vergangenen Ansprachen gesagt habe, die Welt ist zusammengerückt. Sie ist wie eine Stadt geworden. Sie ist wie ein Viertel geworden. Selbst das Schlechte, das Tausende von Meilen weit ist, kann überall in der Welt beobachtet werden. Aber auch das Gute, das 1000 Meilen entfernt ist, kann beobachtet werden. Wenn wir das als in der Gesamtheit betrachten, dann stellen wir fest, dass das Schlechte schneller zunimmt als das Gute. Wie ich oft schon gesagt habe, das Gute und das Schlechte, dafür gibt es jetzt andere Maßstäbe. Was in der islamischen Gesellschaft als schlecht angesehen wird, also aber in der weltlichen, religiösen Gesellschaft, wird das nicht als schlecht angesehen. Was wir als schlecht ansehen, das für die eine geringfügige, manche Dinge werden auch als gut angesehen. Hazrat Muslim Maud hat ein Beispiel gegeben.
dass es bestimmten Gesellschaften Tanz gibt. या कम अज कम इसके लिए In der Zeit des Hazrat Muslim Maud war das nicht so oft. Zumindest आजकल तो musste man bestimmte Stätten besuchen, और घरों aber heute im Fernsehen und Internet kann jeder das beobachten und sehen. Und zu Hause im Namen der Unterhaltung gibt es in manchen Häusern Zentren des Tanzes खास तौर पर und manchmal bei Familienfeiern wird getanzt, insbesondere bei Hochzeiten im Namen von Freude werden sinnlose Tänze aufgeführt, aber eine Ahmadi-Familie muss davon rein sein. Ich hatte gesagt, mit Bezug auf Hazrat Muslim Maud, er sagte, in den westlichen Gesellschaften gibt es den Tanz, aber früher haben die Menschen das nicht als gut angesehen. Aber mit der Zeit haben die Menschen angefangen, das selbst zu tun. Früher haben Männer die Hände voneinander festgehalten, um zu tanzen. Dann haben sie sich ihre Gesichter angenähert, beim Tanz. Und im Namen des Tanzes werden jetzt alle Grenzen überschritten und es gibt mit knapper Bekleidung getanzt. Warum wurde das verbreitet? Weil diejenigen, die dieses Übel verbreiten, haben standhaft daran festgehalten, diese Dinge zu verbreiten und deshalb hatten sie Erfolg dabei. Selbst in Pakistan, was ein islamisches Land ist, dort im Fernsehen wird im Namen der Unterhaltung und der Freiheit sinnlose Dinge, Schmutz, also das Schlechte kann sich halten, weil sie beharrlich verfolgt wird. Also um dagegen anzugehen, braucht man große Planung und einen langen Atem. Darüber müssen wir sehr viel nachdenken, sehr hart arbeiten. Wir müssen jene Dinge uns aneignen, deren Aneignung uns hilft, diese Hindernisse zu beseitigen, die uns Kraft verleiht, diese Hindernisse zu beseitigen. Und damit wir gegen die Übel ankämpfen können. Hazrat Muslim Maud hat auf schöne Weise erklärt, wenn man diese Dinge entwickelt, um seine Taten, seine Handlungen zu verbessern, das sind 3 Dinge: Willenskraft, richtiges Wissen und drittens und die Kraft zum Handeln. Aber wichtig sind 2 Kräfte, Willenskraft und Kraft zum Handeln. Die zweite Kraft, richtiges Wissen zu haben, dieses bewirkt beide Kräfte. Wenn man richtiges Wissen hat, dann kann das sowohl die Willenskraft beeinflussen, als auch die Kraft des Handelns beeinflussen. Also man muss im Kopf behalten, Willenskraft und Handlungsfähigkeit sind 2 Dinge, die uns verbessern, helfen. Deshalb müssen wir unsere Willenskraft stärken und die Handlungsfähigkeit
die Schwächen, die es dabei gibt, müssen beseitigt werden. Wenn wir einen starken Willen haben, um ein Übel auszumerzen, dann können wir es tun. Und diesen Willen, starken Willen, kann uns helfen, wenn wir die Fähigkeit haben zu handeln. Ohne dies kann man sich nicht verbessern. Wenn wir untersuchen aus dieser Perspektive, wie unsere Willenskraft ist, so sehen wir, was die Absicht anbelangt, so hat das nicht so einen Einfluss. Was die Absichten anbelangt, alle möchten, dass sie rein sind, gottesfürchtig sind, dass sie die Gebote verbreiten, dass sie Gottes Liebe sich aneignen, erreichen. Hazrat Muslim Maud hat das so erläutert. Diese Dinge beweisen, dass unsere Willenskraft vorhanden ist, aber wir können trotzdem keine guten Erfolge erzielen. Also es kann nur sein, entweder die Willenskraft, die für das Handeln notwendig ist, die haben wir nicht. Aber die Willenskraft, die notwendig ist, um die Glaubensüberzeugungen zu verbessern, die hatten wir und deswegen wurden unsere Glaubensüberzeugungen verbessert. Und da wir die Willenskraft nicht haben, um gut zu handeln, deswegen haben wir keinen Erfolg dabei, unsere Taten zu verbessern. Dann müssen wir auch davon ausgehen, dass unsere Gottesdienerschaft mangelhaft ist. Und deswegen ist unsere Fähigkeit zu handeln paralysiert. Diese Kraft ist wirkungslos und akzeptiert nicht die Willenskraft. Die Helfer, die wir benötigen, die sind vielleicht schwach. Deswegen, solange unsere Handlungsfähigkeit nicht verbessern, können wir keinen Erfolg erzielen. Zum Beispiel, es gibt einen Schüler, er lernt, aber kann das nicht behalten. Solange diese Fähigkeit ihm nicht gegeben wird, das Gelernte zu behalten, egal wie oft er das auch wiederholt oder man sich bemüht, ihm das beizubringen, er wird das nicht behalten. Also wir müssen herausfinden, wie wir ihm helfen können, wie wir ihm diese Fähigkeit geben können. Oder wir müssen eine neue Methode des Lernens finden. Es gibt viele Schüler in Pakistan, die lernen alles auswendig, egal ob sie es verstehen oder nicht. Und sie sind sehr große Experten dabei. Sie können jedes Wort des Buches auswendig. Aber wenn sie hierher kommen, hier gibt es eine andere Methode, hier muss man alles verstehen. Deswegen, manchmal kommt es auch vor, dass diejenigen, die in Pakistan schlechte Schüler waren, hier bessere Schüler werden und die dort gute Schüler waren, hier nicht so viel Erfolg haben. In Rabwa wurden die Jamaat
Schulen कि हम जितने नंबर mit Arakan Bildungssystem verbunden. उसके इम्तिहानात में लेते थे ऐसा नहीं अब नहीं ले सकते और हमें समझ भी नहीं आती क्या हो गया Und sie können jetzt nicht so viel Erfolg haben. हुसैन अगर सही Es liegt nicht nur an den intellektuellen Fähigkeiten, selbst wenn der Intellekt funktioniert, wenn बल्कि और भी वजूहात हो जाती हैं es ist nicht nur अगर जहन भी कमजोर geistige Schwäche, sondern es gibt auch andere Gründe. मुश्किल पड़ जाती है Und wenn याद करवाने के तरीके man nicht so gut lernen kann, dann gibt es बच्चों के लिए भी ganz schwierig, dann muss man neue Methoden des Lernens finden. जो हम बच्चे Hier बड़े अच्छे बच्चे gibt es besondere Schulen für solche schwache Schüler, später zu sehr guten Schülern werden. जो है Also परेशान कर देता है और कामयाबी नहीं मिलती अगर उसको सही तरीके को अपनाया ना जाए die बस Handlungsfähigkeit oder der Mangel daran kann uns auch Schwierigkeiten bereiten. मुताबिक ढालने की ज़रूरत है Also wenn es für eine Methode gibt, कामयाबी मुमकिन नहीं für etwas, dann muss man की हालतों के लिए भी sich danach ausrichten, sonst kann man keinen Erfolg होगा erreichen. कि हमारे Also wenn wir uns selbst verbessern wollen, dann müssen wir auch in diese Richtung schauen इस हिस्से पर und wir, या हमारी नेकी के इरादे दिमाग के इस हिस्से पर क्यों असर नहीं करते wenn wir den Willen असर होने के नतीजे entwickeln, अमली इस्लाह Gutes zu tun, warum wird warum diese Willenskraft wirkt nicht auf unser Gehirn und befähigt uns, Gutes zu tun? कि हमारे अबूदियत के मायार क्या हैं Dann müssen wir schauen, हमें देखना होगा कि हमारी अमली कोशिश welche Art Diener Gottes sind wir. और इखलास व वफा कितना है बस दो किस्म की रोकें हैं Ob जो अमली wir mit guter Absicht handeln. एक कुव्वत इरादी में कमजोरी Also es gibt zweierlei Hindernisse. Einmal die Schwäche in der Willenskraft लेकिन जैसा कि und zweitens इनके दरमियान Schwäche in der Handlungsfähigkeit. कमी की है Wie ich schon sagte, es gibt auch eine dritte Form und das ist, अपना असर डालती है dass man kein Wissen hat oder Mangel an Wissen. Dieser Mangel an Wissen beeinflusst beide Kräfte. Der Wille इसकी भी कि अगर किसी इंसान ist entsprechend dem Wissen und auch die Handlung ist entsprechend dem Wissen. Wenn ein Mensch zum Beispiel, wenn nicht weiß, बल्कि सिर्फ इसको जानता हो कि किसी ने हमला dass करना है bald ein Heer von 1000 Kriegern तैयारी करता है ihn angreifen will लेकिन अगर उससे ये इल्म हो und er meint, es sind nur 2 Leute, हमला अगर एक aber wenn er weiß, तो फिर उसकी तैयारी उससे मुख्तलिफ होती है dass es 1000 इल्म की कमी की Angreifer sind, नक्स पैदा हो जाता dann wird er sich ganz anderes vorbereiten. है कि Also der Mangel an Wissen बढ़ा दे kann zu इसी तरह बाज़ दफ़ा इंसान Problemen führen. किसी चीज़ Und wenn Wissen richtig ist, dann kann dieses richtige Wissen die Willenskraft stärken. Man versucht etwas aufzuheben, zum Beispiel auf dem Boden, aber es ist schwer. भारी है फिर ज़्यादा कुव्वत से Wenn er aber weiß, wie schwer das ist, उठाने का तरीक बदल लेता है dann versucht er mit noch mehr Kraft das aufzuheben जायद ताकत oder दूसरी दफ़ा नहीं आई versucht er das mit einer anderen Methode, वजह से auf andere Art und Weise. सही इल्म होने की वजह से ताकत Aufgrund des Wissens, और सही dass das schwer ist, इस्तेमाल उसने किया तो उसमें कामयाब हो गया hat बस अल्लाह ताला की दी हुई er सलाहियत richtige Kraft angewendet und deswegen hat er Erfolg dabei. और ताकत Also die Fähigkeit ist vorhanden, तो आसानी से काम हो जाता है aber wenn diese Fähigkeit richtig angewendet wird, dann kann man seine Ziele erreichen जैसे होता है oder auf bessere Weise erreichen. अगर सलाहियत का सही इस्तेमाल ना हो
Und das kommt vom Wissen. आम मामलात में भी Wenn man seine Fähigkeit nicht richtig einsetzt, बस यह dann kann man auch im alltäglichen Verkehr Schaden erleiden. इस्तेमाल और अमली कमजोरी को Also dieses Prinzip यहाँ लगाने की ist wichtig, um die Schwäche अपने in der Handlung und Schwäche in der Willenskraft zu beseitigen. ताकि उसके मुताबिक सही ताकत का इस्तेमाल करके Also es ist notwendig, das Wissen zu erweitern, damit man mit Hilfe dieses Wissens seine Schwächen überwinden kann. उन्होंने एक बात ये भी बयान फरमाई कि अल्लाह ताला ने हर इंसान में Der Hazrat Muslim hat auch gesagt, dass Gott jedem Mensch die Fähigkeit gegeben hat, zu vergleichen. जो ये फैसला करती है कि फलां काम करने के Er kann zwei Dinge miteinander in Vergleich setzen और क्योंकि सारी und er weiß, für bestimmte Aufgaben braucht er so viel Kraft ताकत इंसान के हाथ में नहीं होती und, उनके दिमाग में महफूज होती है इसलिए und man hat nicht alle Macht in der Hand, sondern manche Kraft hat man im Kopf. वजन ना Wenn man तो फिर इंसान zum Beispiel etwas nicht erreichen kann beim ersten Mal, और इस ताकत के आने पर dann चीज उठाने में आसानी bittet der Mensch sein Gehirn noch mehr Kraft मुआवजा भी aufzuwenden und so kann man sein Ziel erreichen. या Und diese Fähigkeit zu vergleichen kommt auch vom Wissen, ob das ein inneres Wissen ist oder äußeres Wissen. Inneres Wissen meint zum Beispiel Beobachtung und Erfahrung und äußeres Wissen मिसाल दी गई थी बाहरी sind Rufe von draußen, die man hört, हमले के लिए wie से होशियार करने के लिए wenn zum Beispiel wenn jemand लेकिन angegriffen wird, dann wird er von Leuten gewarnt. Aber ich habe das Beispiel vom Aufheben einer schwierigen eines Gegenstands gegeben. Da hat der Mensch selbst entschieden. Er hat erstmal das nicht aufheben können. Man hat gedacht, das ist vielleicht nur 5 Kilo, aber das waren in der Tat 10 Kilo. Und dann hat man die Kraft aufgewandt, die man für das Aufheben von 10 Kilogramm benötigt. Und so hat man Erfolg dabei. तो कुव्वत मुआवजा ये फैसला करती है Wenn ein Mensch also aufsteht, um seine Taten zu verbessern, dann diese Fähigkeit zu vergleichen, इंसान अमाल की इस्लाह नहीं कर सकता sagt ihm, wie viele Kraft er braucht. Aber wenn er kein Wissen hat und kein richtiges Wissen hat, dann unterschätzt er die Kraft. कि इसकी अमली इस्लाह के लिए किस कदर Mangelndes Wissen जरूरत है führt dazu, dass man nicht die Kraft einschätzen kann, die er braucht für sein Ziel, für seine Aufgabe. Also diese Fähigkeit zu vergleichen, warnt den Menschen वो तो मुआवजा भी तभी होगी und sie kann, wenn das Wissen fehlt, den Menschen nachlässig machen. तो होशियार करेगी कि इसको इस तरह इस्तेमाल करो इल्म नहीं Wenn man Wissen hat, so wird diese Kraft den Menschen warnen, aufwecken. Aber wenn er kein Wissen hat, इसी अदम इल्म की वजह से so wird er das nicht tun können. इंसान से Und wegen dieses mangelnden Wissens चुनांचे एक बच्चा जब ऐसे लोगों में परवरिश begeht der Mensch Sünde, जो गुनाह के मर्तकब zum Beispiel ein Kind, wenn er unter solchen Menschen aufwächst, die sündig sind ये जिक्र रहता है oder ununterbrochen sündig sind in ihren Gesellschaften, wird immer इस बात का जिक्र करना davon die Rede, कि यहाँ man kann nicht ohne Lüge leben. Hier will ich auch erwähnen, अक्सरियत diejenigen, die hier Asylanträge stellen, की लंबी कहानी ich weiß nicht warum, viele haben im Kopf, sie müssen eine lange Geschichte erfinden und eine auf Lügen beruhende Geschichte, würden sie keinen Erfolg in ihren Asylverfahren haben, obwohl ich oft gesagt habe, wenn sie kurz
und richtig und dann werden sie schnell Erfolg haben bei ihren Asylanträgen. Viele haben mir gesagt, dass sie kurz und die Wahrheit gesagt haben und haben Erfolg dabei gehabt. Dazu reicht, dass man die psychische Folter nicht ertragen kann, dass man nicht nur Angst für sich hat, sondern auch für seine Familie. Man kann nicht in die Schule, man wird in den Schulen drangsaliert und es gibt viele solche Dinge. Viele Asylanträge werden wegen dieser Gründe anerkannt und deswegen sollte man bei der Wahrheit bleiben und auf Gott vertrauen. Diese schlechten oder falschen, erfundenen Geschichten, wenn sie das vor den Kindern erzählen, dann werden die Kinder auch denken, es ist keine Sünde zu lügen. Wenn wir nicht gelogen hätten, hätten wir keinen Erfolg gehabt oder keinen Vorteil. Dann denkt man, Lüge ist der Schlüssel zum Erfolg. Und man denkt, wer sagt heute die Wahrheit? Und die Kinder denken, in der heutigen Zeit könne man keinen Erfolg haben ohne Lüge. Und diese Dinge im Kopf der Kinder entstehen durch den Einfluss der Erwachsenen. Und dann bleiben sie bei diesen Gedanken und meinen, dass die Lüge wichtig sei. Und was ist die Folge? Egal, wenn sie die Gelegenheit haben zu lügen, dann die Kraft des Vergleichs oder die Fähigkeit des Vergleichs wird ihnen sagen, die Gefahr besteht, die Gefahr ist groß, deswegen sollst du lügen. Genauso zum Beispiel üble Nachrede. Wenn ein Kind beobachtet, dass die Menschen in üble Nachrede verwickelt sind, er denkt, dass er durch üble Nachrede Vorteile haben kann und er meint, er könnte, oder er denkt und seine Vergleichsfähigkeit sagt ihm, er soll die üble Nachrede machen, das würde ihm Vorteile bringen. Ich hatte schon in einer der letzten Ansprachen gesagt, dass der Mensch denkt, manche Sünden seien groß und manche Sünden seien klein. Und die kleinen Sünden dürfe man begehen. Und dann ist es schwierig, diese Sünden aufzugeben. Hier hat der Mensch die Vergleichsfähigkeit, aber wegen seines falschen Wissens, das er aus seiner Umgebung hatte, bekommt er nicht die Kraft, die er braucht, um die Sünden zu überwinden. Wenn man wenig Kraft aufwendet, dann kann man damit nicht seine Ziele erreichen und dann muss man mehr Kraft aufwenden, um das Ziel zu erreichen. Aber wenn diese Vergleichsfähigkeit dem menschlichen Gehirn nicht sagt, dass er mehr Kraft aufwenden muss, dann wird er der Aufgabe nicht gerecht werden. Aber wenn es darum geht, eine Sünde zu begehen oder zu vermeiden und die Fähigkeit des Vergleichs dem Menschen sagt, das ist eine kleine Sünde, dann ist seine Fähigkeit, dies als Sünde anzugehen, praktisch abgestorben und man begeht die Sünde.
Also 3 Dinge braucht man, um seine Handlung zu verbessern. Erstmal Willenskraft, dann ausreichendes Wissen, dann Kraft zu handeln. Man darf auch nicht vergessen, dass ausreichendes Wissen ein Teil der Willenskraft ist, weil mit dem Wissen wächst auch die Willenskraft. Und mit dem zunehmenden Wissen ist man also auch in der Lage, sich zu verbessern. Also man braucht 3 Dinge. Erstmal die Willenskraft, die für große Ziele geeignet ist. Dann ausreichendes und genügendes Wissen, das es zwischen gut und böse und richtig und falsch unterscheiden kann und das für das Richtige sich einsetzt. Und dass man nicht in Nachlässigkeit die Gelegenheit verpasst. Und drittens die Handlungsfähigkeit, dass unsere Körperteile unserem guten Willen folgen und nicht die Anweisungen des Geistes ablehnen. Also wir müssen unsere Willenskraft wie ein Offizier machen, der seine Ziele erreicht mit seinen Fähigkeiten und keine Kompromisse macht. Wir müssen diese kleinen Dinge, die uns im Wege stehen, vermeiden, überwinden, die durch Fehler der Vergleichsfähigkeit entstehen. Die Fähigkeit zu urteilen wird, die Urteilskraft wird schwach oder ist nicht vorhanden. Und wegen des mangelnden Wissens kann die Willenskraft überhaupt nicht entscheiden, was sie zu tun hat und was zu tun wäre. Also wenn die Willenskraft stark ist, wenn die Handlungsfähigkeit stark ist, dann wird sie die Hinweise der Willenskraft akzeptieren. Also Muslim Maud hat auch gesagt, hier darf man auch daran denken, muss man auch daran denken, dass die Schwäche in der Handlungsfähigkeit gibt es 2 Formen, wirkliche und unwirkliche Schwäche. Die eine unwirkliche Schwäche ist, dass man zwar die Kraft hat zu handeln, aber aufgrund von Gewohnheiten nicht handelt. Und die wahre Unfähigkeit ist jene, dass man seine Kraft lange Zeit nicht einsetzt und dadurch diese Kraft verloren geht. Und man dann äußere Kraft braucht, um dies zu tun. Unwirklicher Mangel an Handlungsfähigkeit kann man an dem Beispiel erkennen, dass zum Beispiel jemand die Fähigkeit hat, 40 Kilo zu tragen, aber wenn er faul ist, dann wird er langsam diese Fähigkeit verlieren. Wenn er aber sich anstrengt, dann wird er diese Fähigkeit behalten. Aber die wirkliche Schwäche der Handlungsfähigkeit ist, wenn zum Beispiel jemand lange Zeit gar nicht handelt, gar nichts tut und die Fähigkeit zu handeln verliert und dass er dann nicht mehr in der Lage ist, selbst 1 Kilo zu tragen. Und wenn er braucht einen Helfer, um mehr Gewicht zu tragen, um mehr Last zu tragen.
um seine Willenskraft und seine Handlungsfähigkeit zu erhöhen, braucht er Helfer. Also wenn man die Kraft nicht hat, dann braucht man äußere Mittel, um seine Ziele zu erreichen. Das braucht man auch bei der Verbesserung seiner Taten. Für verschiedene Leute braucht man verschiedene Lösungen. Eine Lösung gilt nicht für alle. Für manche ist es notwendig, dass sie Willenskraft entwickeln, und für andere ist es wichtig, dass sie Handlungsfähigkeit entwickeln. Und für manche ist es so, dass sie die Hilfe anderer brauchen. Die Gemeinschaft, die Gesellschaft, die Jamaat muss ihnen unterstützen dabei. Also, um unsere Handlungsfähigkeit zu verbessern, müssen wir auf diese Dinge achten und diese Fähigkeiten entwickeln. Wir müssen unsere Willenskraft stärken und unsere Handlungsfähigkeit stärken, damit wir den Zweck der Ankunft des Weißen Messias erfüllen können. Und unsere Fähigkeiten, die Gott uns gegeben hat, dass sie nicht verrosten. Ich werde das auch künftig erläutern. Am Ende noch ein Zitat des Weißen Messias. Der Weiße Messias sagt, von Gott die Verbesserung zu erbitten und seine Kraft einzusetzen, das ist der Weg des Glaubens. Also von Gott die Verbesserung zu erwarten und seine Willenskraft durch Gebete zu verbessern. Das ist der Ausdruck der Willenskraft und der Handlungsfähigkeit. Und wenn die beiden Dinge vorhanden sind, dann das ist der Glaube. Und dann ist der Mensch aufmerksam auf Gottes Zufriedenheit. Der Weiße Messias sagt, ihr müsst eure Vorbild zeigen und es muss so glänzen, dann werden die anderen es akzeptieren. Und wenn das nicht glänzt, dann werden die anderen nicht akzeptieren. Solange eure inneren Fähigkeiten nicht glänzen, wenn eure Moral nicht hoch ist, könnt ihr kein Ziel erreichen. Deswegen ist es notwendig, große Anstrengungen und Bemühungen notwendig, um die Situation der Handlungen, der Taten zu verbessern, damit jeder sein Ziel erfüllen kann und entsprechend dem Wunsch des Weißen Messias, dass man sich zu wahren Muslimen machen kann, zu einem wahren Muslim machen kann. Nach dem Namaz werde ich auch ein Janaza-Reib leiten von Mashriq Ali Sahib, MA aus Kalkutta, Indien. Am 3. Januar 2014 ist er in Qadian verstorben, in Allahi wa Ilahi Rajiun. Seit einem Jahr war er krank und er war bei seiner Tochter in Qadian. 1965 hat er Beit gemacht und ist der Gemeinde beigetreten. Danach bis zum letzten Augenblick seines Lebens hat er sich sehr intensiv für Dawat Illallah eingesetzt, für Verkündung eingesetzt. Er war Sekretär Tabligh, Qaid Khudamul Ahmadiyya, Gemeinde Kalkutta und auch auf regionaler Ebene in Bengal und Assam und war Mitglied von Waqf Jadid Qadian und gab auch eine Zeitschrift heraus, Al-Bushra in Bengali. In Amrodi Sahib teilt mit. Ich bin mit ihm gereist in Bengal und Assam.
Gott hat ihm oft geholfen und ihm aus seinen schwierigen Situationen herausgeholfen. Und er war so furchtlos und begab sich auch in schwierige Situationen, um sein Tabligh zu machen. In Bengal und Assam wurden Gemeinden während seiner Zeit gegründet. Er war ein Musi und wird in Qadian in Bahishti Maqbara. Er hat 3 Kinder und 2 Söhne hinterlassen. Ein Sohn, Ismatullah Sahib, er ist derjenige, der auf der Jalsa Salana Nazm singt. Möge Allah Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.